Hallo liebe Abonnenten, Zuschauer und Modelleisenbahner. Wir sehen uns doch schneller wieder, als ich das eigentlich gedacht hatte. Und zwar hat der Werner von Werners DT-Bahn ein schönes Video gemacht, wie man die 62 mal ein bisschen weiter auseinander bringt. Und ich habe mir dann mal Mut gefasst und habe das auch gemacht. Wer also mal wissen will, wie man den Kessel runterkriegt, der sollte vielleicht mal bei Werners DT-Bahn vorbeischauen auf seinen Kanal. Der hat das dort schön gezeigt. Ist eigentlich gar kein Akt, das so zu machen. Man muss sich bloß trauen. Ich habe es dann noch ein bisschen weiter getrieben. Ich wollte unbedingt mal wissen, wie das Getriebe und was dann für ein Motor drin ist. Und ich weiß nicht, ob der Werner die Antriebseinheit bei sich auch hausen hat und dann nachgeguckt hat. Das hat er nicht gezeigt. Aber auf alle Fälle ist da mir so einiges aufgefallen. Die Antriebseinheit der Lokomotive, die sitzt also praktisch hier drinnen im Kessel. Und die bekommt man nur raus, indem man die Kesselrückwand, wo die ganzen Armaturen dran sind, das vorsichtig abhebelt. Man muss also hier reingehen mit einem kleinen Schraubenzieher oder mit einer Pinzette oder irgendwas, ganz vorsichtig, immer Stück für Stück hebeln und dann sitzt die hier praktisch auf 4 kleinen Bolzen, 2 größeren und 2 ganz kleine, solche Nippelbolzen, die da rausschauen. Und wenn man das dann abgebaut hat, dass man das Einzelteil hat, dann kann man die so nach hinten rausziehen. Ich habe jetzt praktisch das Teil schon auseinandergenommen. Das ganze Teil sieht ein bisschen ruckeln, sieht praktisch so aus. Das ist der kleine Motor. Und dieses Teil sitzt jetzt hier oben drauf. Ist hier nochmal mit 2 Schrauben verschraubt. Und die Leiterplatte, diese hier, sitzt mit 2 Schrauben hier vorne drin. Außerdem ist jetzt nicht zu sehen, von unten noch eine Schraube drin, die die 2 Gehäusteile hier zusammenhält. Also ist eigentlich relativ einfach auseinanderzubauen, schön vorsichtig machen und dann ist das kein Thema. So, das Wichtigste kommt aber jetzt, und zwar, das Ding ist furztrocken. Hier ist nicht 1 Gramm Schmiermittel drin, nicht mal Milligramm. Einfach nur trocken. Nichts. Ja, dasselbe ist praktisch hier bei der Schneckenwelle. Auch total trocken. Keine Schmierung, nichts. Und natürlich, das hat ja der Werner bei seiner auch gezeigt, wo ist es hier? Die Ritzelkombination, die nach unten zu den Rädern dann geht, auch trocken. Also ich kann nur empfehlen, wenn jemand Probleme hat, so wie ich sie habe, von der Geräuschentwicklung her des Modells, dort mal nachzuschauen, ob da ein bisschen Schmierfett oder irgendwas drin ist, weil es kann eigentlich für eine neue Lok irgendwo nicht sein. Naja, das was man als Kunde heutzutage alles so miterleben muss. Danke an der Stelle dann nochmal an Werner, der da gezeigt hat, wie man den Kessel abbringt, hat mir sehr geholfen. Und ihr könnt auch gerne mal auf seinen Kanal vorbeischauen. Er hat wirklich sehr, sehr schöne Dinge, die er dort macht. Umbauten, Sound und wen das alles interessiert, wie man Glockenanker einbaut und so weiter und so fort. Also wirklich sehr interessante Videos, gucke ich gerne. So, wer sich gewundert hat, was das Schwarze hier ist, das ist so eine Art, ich sag mal, wie Schaumstoff, der wahrscheinlich die Übertragung der Motorgeräusche oder der Motorschwingung auf das Gehäuse dann verhindern soll. Das sitzt ja praktisch hier drauf und der Schaumstoff drückt hier und das ganze Teil sitzt ja praktisch so nach unten. Ne? Also der Motor liegt praktisch mit hier auf mit diesem Schaumstoff. Ich habe mir die ganze Sache auch schon mal angeguckt, ob man da eventuell einen Glockenankermotor reinkriegen würde. Das ist gar nicht so ganz ohne. Ich weiß nicht, die 3D-Druckexperten, die würden da wahrscheinlich bestimmt irgendwas erfinden oder finden. Also die eigentlichen Motorlager, wenn ich das mal noch mit hier herhalten darf, das ist praktisch hier, ne? Und hier hinten. Und das ist hier, haben sie über die Plastemotorlager haben sie wie so eine Gummidille drüber gesteckt. Und diese Gummidille hat praktisch auch diese Form, diese abgesetzte Form, die hier ist. Und der Motor wird praktisch hier und hier hinten von diesen Gummis geklemmt.
dass er in der richtigen Linie bleibt. Ich habe mir auf alle Fälle schon mal einen kleinen Zettel hier, ja, kriegen wir das ganz drauf, nee, nicht ganz, aber was so die gängigen Maße sind, was man da machen kann. Es könnte auf alle Fälle ein 8x16 Glockenanker reingehen. Werden wir mal sehen, ob wir da noch irgendwas, werde ich mal auf alle Fälle mal einholen und werde das mal bei Gelegenheit probieren. So, jetzt zeige ich euch noch mal ganz kurz die Motorgeräusche, die das Ding jetzt so schon macht. Also ich denke nicht alleine das Fett wird die ganze Geräuschproblematik beheben. Ich denke hier, da hat der Motor mir wahrscheinlich auch nicht das beste Modell erwischt. Ich mache jetzt mal mein Trafo an. So, ich habe jetzt mal langsame Geschwindigkeit. Also ich weiß nicht, wie viel Volt das jetzt sind, aber 3-4 Volt vielleicht. Ich hoffe, das hört man und übertönt ein bisschen das Brummen von meinem Trafo. So, jetzt machen wir mal bei mittlerer Geschwindigkeit. Also ich finde das eigentlich schon ganz schön laut. Klar, die Geräusche werden hier auch durch die dritte Hand hier auf den Tisch übertragen, aber das ist ja im Prinzip dasselbe, wenn diese Antriebseinheit in deinem Kessel drin steckt und die Geräusche sich dann auf die Schienen übertragen. Und deswegen, sage ich mal, die Geräuschkulisse entsteht, wie sie ist. So, ich werde das ganze Ding jetzt mal abschmieren, werde das mal zusammenbauen und dann werde ich es mal auf der Anlage stellen. Achso, was ich vergessen hatte euch noch zu zeigen, und zwar was mir auch noch aufgefallen ist, dass dieses Zahnrad hier auf der Welle schon total drauf rumeiert, sage ich mal. Ich weiß nicht, ob das jetzt schon eine Folge des Verschleißes ist durch mein Einfahren. Hier ist ja nur schon, ich sag mal, reichlich eine 1,5 Stunde unterwegs gewesen. Aber das ist schon auch ein bisschen komisch. Das Zahnrad zum Beispiel ist das, was dann unten auf die Radeinheit drückt. So, was ich vorhin auch nicht so richtig genau gezeigt habe. Und zwar ist hier hinten, wo die zwei Motorgehäuse zusammengehalten werden, ist wie eine kleine, so eine Halbkreis ist das, wie eine Feder. Die erst hier oben einhängen in den kleinen Bolzen und dann wird seitlich hier die Motorgehäuse die Lager zusammendrücken und dann könnt ihr die so, dann schnappt das hier ein. Das ist hier auf, ja, ein bisschen fokussieren, das ist ja auf beiden Seiten. Also die liegt hier so im Halbkreis. So, ich habe es jetzt noch alles wieder zusammen. So sieht das Teil praktisch komplett aus, ist so im Kessel drin. Hier hinten sieht man die Schrauben, das geht also die Leiterplatte einzuhängen, das sind hier zwei kleine Bolzen und hier die Löcher an der Leiterplatte, also das ist auch kein Akt. Was ein bisschen tricky ist, dass man die Kabel hier oben wieder von dem Motor richtig in die Fuge hineinbringt, dass die Stelle hier nicht zu hoch wird, weil sonst geht das Ding schwer an den Kessel hinein. Habe ich gerade schon mal eine kleine Probe gemacht. Und machen wir einen Kessel hier und dann kommt das Ding ganz einfach wieder hier so rein. Schön vorsichtig machen, wenn er drückt. Zack. Halt, da muss man Beko wirklich loben, das haben sie schon richtig gut gemacht. Also diese Modulbauweise, ne, anders geht wahrscheinlich so eine Großserie auch nicht zu machen. Ja. Hier sind die Federstecker, sage ich mal. Hier die zwei sind vom Motor und die anderen sind wahrscheinlich, gehen nach vorne dann durch vom Lautsprecher. Wenn man jetzt hier reinschaut, sieht man dann praktisch die Kontakte, die nach vorne zu der Platine dann gehen, die jetzt hier die Steckkontakte hat. Die kommt jetzt einfach wieder so rein. Na? So.
So, Fazit der ganzen Geschichte ist, dass die Geräuschkulisse von dem Motor wirklich wahrscheinlich kommt. Sie läuft jetzt ein bisschen geschmeidiger, zumindest bilde ich mir das ein. Ich hoffe, ich konnte mit dem Video den einen oder anderen vielleicht ein bisschen helfen, dass er sich auch traut, wenn da irgendwo das Ding mal zu öffnen ist. Und ich bedanke mich bei euch allen fürs Zuschauen und wir werden mal sehen, wie es mit der Geschichte weitergeht. Tschüss, bis dahin.